Die Farbe für ein wunderschönes Augen-Make-up für braune Augen. Du hast braune Augen, weißt aber nie, welche Farbe gut aussieht. Mit dieser Farbe bist du auf der richtigen Spur. Und zwar nehme ich für meine braunen Augen einen schönen grünen Ton. Und zwar hier, das ist der Kajal Eyeliner Evergreen. Und er hebt wunderbar meine braunen Augen hervor. Zeig's dir? Diesen schönen grünen Ton, den verblende ich jetzt mit einem schönen Highlighter, nämlich dem Kajal Eyeliner Champagner 114. Den treibe ich hier in den Innensinkern auf und verblende das Ganze ein bisschen. Das Gleiche mache ich unten. Und um meinen braunen Augen noch mehr Ausdruck zu verleihen, nehme ich jetzt ein dunkles Grün, nämlich hier die Farbe Dark Green 117. Und setze diese Farbe nur hier in die Außendinkel. Für den letzten Schliff fehlt noch ein bisschen Mascara. Ich schminke jetzt noch kurz das rechte Auge und dann siehst du das Ergebnis. Und schon hast du ein perfektes Augen-Make-up für braune Augen. Ganz sicher kennst du auch jemanden mit braunen Augen, dem diese Farbkombination super gefallen würde. Dann teile jetzt das Video mit dieser Person. Wenn du noch mehr Farbideen für braune Augen sehen möchtest, dann schau dir jetzt hier oben dieses Video an. Bis bald, deine Lisa. Bis bald, deine Lisa. Bis bald. Bis bald, deine Lisa. Bis bald. Untertitelung des ZDF, 2020